Die Maat Kein Laut hier vorm Wald als dieser eine Ton, wenn meine Sense mit dem Boden wispert. Was sie wispert? Ich weiß nichts davon. Vielleicht, daß sie ihm von Sonnenhitze flüstert, vielleicht auch von der Stille ringsumher und darum ihr Flüstern, anstatt daß Stimme klingen. Dies war kein Traum, in verdöster Stund gewährt oder leichtes Gold von Feen geschenkt, es war die Wahrheit. Nichts anderes wird gerecht der ernsten Liebe zu dem, was sie bringt zu Fall, zu bleicher Orchideenblüten Spreu, zur grünen Schlange, die sie aufgeschreckt. Der Arbeit süßester Traum? Ein Sachverhalt. Es flüstert die Sense und macht das Gras zu Heu.